Guten Morgen Reisefreunde, heute starten wir wieder einmal mit einer kleinen Fährfahrt in den Tag. Das ist doch was Schönes. Es ist 9 Uhr morgens und gleich fahren wir auf diese Fähre. Wir sind immer noch in Stavanger, ihr seht das jetzt gerade auf der Karte und von hier aus fahren wir jetzt rüber zum, das seht ihr dann später natürlich. Wir haben den Tag gestern hier noch in Stavanger verbracht, haben noch den Fußballmatch der deutschen Nationalmannschaft geschaut, den sie ganz knapp gegen Schweden ja dann schlussendlich noch gewonnen haben. Haben den Tag ein bisschen genossen und haben natürlich für euch auch ein paar Bilder gemacht. Und während wir jetzt hier darauf warten, auf die Fähre fahren zu können, gibt es für euch die Bilder aus Stavanger. Ein kleines, hübsches Örtchen, obwohl klein ist vielleicht ein bisschen untertrieben. Im Westen von Norwegen, ganz cool. Ein paar Eindrücke, wir warten in dieser Zeit so lange, bis wir drauf fahren können. Und dann würde ich sagen, dann sehen wir uns auf dem Schiff wieder. Und dann geht man einmal mit Steffi auf Delfinschau und versucht möglichst viele Delfine zu sehen, dann ist man auch schon da. Wir sind in Tau, wir sind jetzt von Stavanger nach Tau gefahren. Die Fährfahrt geht ungefähr 30 Minuten, da hinten ist der Ankunftshafen und die Fährüberfahrt, das schreiben wir jetzt unten hin, was das Ganze gekostet hat. Ich werde hier wieder super blöd angeschaut, wenn ich hier vlogge natürlich. Ja, es war eine schöne Überfahrt, wie gesagt, Steffi hat Delfine gesehen, allerdings ohne mich. Ich war da am Filmen draußen, habe sie danach unterstützt, aber wir haben leider keine mehr gesehen. Und ja, wir legen jetzt hier an diesem Fährhafen in Tau. Von hier aus geht unsere Reise weiter. Die einen von euch, die wissen vielleicht schon, wo es hingehen könnte. Die können sie jetzt schon mal unten hinschreiben. Für die anderen wird es eine kleine Überraschung. Die Fähre ist voll, es ist Sonntagmorgen, kurz vor 11 Uhr und die Reise geht weiter. So, liebe Reisefreunde, wir haben unser Ziel erreicht, da wo wir hin wollten, wo wir darauf hingefiebert haben und da, wo ihr uns alle vorgeschwärmt habt. Ihr habt uns von diesem Wahnsinnsziel, jetzt habe ich sogar den Namen vergessen. Preikestolen. Wir sind am Preikestolen, genau, an diesem sagenumwobenen Stein, wo man so wunderschön auf den Fjord hinunterschauen kann. 600 Meter hinunterschauen kann. Das war unser Ziel von heute und das habe ich heute Morgen euch unterschlagen. Die einen von euch, die haben es wahrscheinlich schon gewusst, wo wir hinfahren, als wir mit der Fähre übergesetzt haben. Aber naja, wir werden jetzt vor vollendete Tatsachen gestellt. Wir haben uns nicht wirklich informiert, sondern sind einfach dem Tipp nachgefahren. Und jetzt stehen wir da
vor dem Campingplatz Preikestolen. Den Campingplatz, den haben wir schon mal gestrichen. Der kostet 320 Kronen ohne Service. Also ohne Strom, ohne Strom und so weiter. Den Preis, den seht ihr jetzt unten. Das ist für uns natürlich sowieso keine Option. Viel zu teuer, bringt es nicht. Ja, und wir haben dann gedacht, wir fahren weiter zu diesem Parkplatz, wo denn die Wanderung auch losgeht. Und da wollen sie dann 200 Kronen alleine für den Parkplatz. Also sprich, für uns sind das etwa 25 Franken, um Karl zu parken. Und ihr wisst alle, wir sind Langzeitreisende, wir sind seit 1,5 Jahren unterwegs und haben noch ganz, ganz viel vor uns. Und auch wenn dieser Stein wunderschön ist und auch wenn diese Aussicht wunderschön ist, für uns ist das einfach keine Option. Wir wollen nicht so viel Geld ausgeben, weil es für uns einfach auch nicht im Verhältnis steht. Es macht keinen Sinn, warum ein Parkplatz 25 Franken kosten soll. Keine Ahnung warum, es wird einfach Gold daraus gemacht. Sie können es einfach und darum machen sie es auch. Und vielleicht kannst du noch sagen, was der Bus kosten würde hier vom Der Bus kostet, er wusste es nicht genau, zwischen 100 und 180 Kronen kostet der von hier bis zum Parkplatz. Ihr müsst euch vorstellen, von hier bis zum Parkplatz, das sind ungefähr 3 bis 5 Minuten Fahrt mit dem Auto. Also Preikestolen ist für uns gestrichen an diesem Ort. Wir drehen um, wir fahren weiter in Richtung Norden. Das ist keine Option. Und jetzt könnt ihr unten hinschreiben in die Kommentare, was ihr wollt. Wir haben diese Entscheidung getroffen. Für uns ist sie richtig. Uns ist es viel zu teuer und wir bezahlen nicht einfach nur Geld, einfach weil es eine Touristenattraktion ist. Und ich kann euch auch jetzt schon versprechen, weiter im Norden von Norwegen werden wir noch viel, viel mehr erleben, noch viele Naturwunder erleben und noch viel mehr Dinge erleben, die kein Geld kosten, aber trotzdem wunderschön ist. Dieses Versprechen gebe ich an dieser Stelle ab. Das war's aus Preikestolen. Wir fahren weiter und tschüss. Stellplatz gefunden an einem pittoresken Ort, würde ich mal sagen. Kleine Wirklich. Marina, mal wieder genau nach unserem Geschmack mit süßen kleinen Häusern, Bötchen und ja. Kostet 5 Euro die Nacht, hat sogar eine Dusche und Toilette. Und ja, wir stoßen jetzt mal an, würde ich sagen. Mit Schweizer Wein, den haben wir noch von unserer Genusstour mit dabei zum Wohl. Ich weiß gar nicht, auf was wir heute wirklich anstoßen sollen. Weil so ein bisschen ist die Stimmung am Boden, würde ich mal sagen, oder? Ja, ist schon so. Also wir haben jetzt auch ein paar weitere Ziele, die wir eigentlich anfahren wollten, mal schnell geprüft, wie das dort aussieht mit den Kosten. Und da müssen wir sagen, der Preikestolen ist vielleicht doch sogar noch etwas vom günstigeren, das man hier machen kann. Und das hat uns einen recht großen Dämpfer gegeben. Ja, also wir haben bei der Trolltunga zum Beispiel, das war auch ein Tipp, kostet der Parkplatz 62 Franken 50. 500 norwegische, also das ist dann nur der Parkplatz. Und wir sind einfach nicht bereit, solche Unsummen zu bezahlen. Vielleicht sind ohne Gegenleistung. Ja, also ohne wirklich was in der Hand dafür zu haben. Genau, einfach nur um das Auto abzustellen. Vielleicht sind wir ein bisschen geschädigt vom Osten. Das ist ja, schlägt das größte Herz in unserer Brust, das ist nun mal so. Aber wir sind einfach nicht bereit, solche Unsummen zu bezahlen und wir wundern uns momentan wirklich, warum hier oben so viele Leute Urlaub machen, wo doch immer alle sagen, die Schweiz zum Beispiel sei viel zu teuer. Das können wir überhaupt nicht nachvollziehen. Also die Schweiz hat das gleiche Preisniveau wie hier, bloß an manchen Orten muss ich echt sagen, muss man bei uns, also Parkplätze für 25 Franken kenne ich keine bei uns. Und ihr seht es, wir haben jetzt hier den Atlas vor uns und wir werden uns jetzt mal Gedanken machen, wie die Reise weitergehen soll. Wir wollen die Routenplanung noch mal kräftig überarbeiten und in Frage stellen. Ja, also wir überlegen uns gerade wirklich, wie das weitergehen soll. Wir wollen ganz sicher eigentlich noch weiter in den Norden. Die Frage ist natürlich, wie schnell machen wir jetzt das? Und machen wir das in Norwegen oder in Schweden? Fahren wir zurück nach Schweden, weil Schweden geht tierisch weit in den Norden nach oben. Das wäre natürlich auch eine Möglichkeit. Und ihr wisst alle, wir wollen die Ostseerunde machen und das Baltikum kommt ja auch noch.
Und da freuen wir uns eigentlich riesig darauf. Und das ist jetzt die Frage, fahren wir jetzt in 3 Tagen hoch ans Nordkap? Könnte man machen, wäre möglich. Und dann einfach über Finnland wieder runter und dann ins Baltikum. Oder überlegen wir uns vielleicht noch ein russisches Visum zu beantragen, um vielleicht Russland noch ein bisschen mehr zu machen und vielleicht dann Kasachstan mit reinzupacken und halt einfach diese Länder hier ein bisschen schneller hinter uns zu lassen. Es sagt niemand, dass es nicht schön ist hier. Ja, das hat uns jetzt einen kleinen Dämpfer gegeben, darum ist das Video heute ein bisschen kürzer. Es sollte eigentlich auch ein bisschen anders verlaufen. Ihr solltet eigentlich jetzt wunderschöne Bilder sehen. Aussichten. Von diesem Preikestolen. Und ja, ist ganz sicher schön, sagt niemand, aber eben wie gesagt, wenn man Langzeit-Tourist ist oder Langzeitreisender besser gesagt, dann muss man gewisse Abstriche machen. Eben, die 25 Franken oder die 200 Kronen waren das ja. Das war ja nur für den Parkplatz, da kannst du danach nicht übernachten dort. Und du parkst da, 2 Stunden läufst du hin, dann steht schon überall, man soll sich auf dem Felsen nicht zu lange aufhalten, weil halt einfach viele andere auch ihr Erinnerungsfoto gern machen möchten. Picknicken soll man bitte woanders. Und dann das steht so, wirklich. Ja, dann hält man sich da vielleicht irgendwie eine halbe Stunde noch auf in der Region, da kommt man zurück, das heißt, man ist dann irgendwo 4,5 Stunden, war man unterwegs und für das bezahlt man 25 Franken. Ist ja auch, es steht in keinem Verhältnis, was zum Beispiel dann auch der Campingplatz kostet. Ich meine, das Wir haben ja andere Plätze gesehen, die bekommst du irgendwie für 250 Kronen oder gegen 300, aber dann hast du Vollservice. Und wir stehen jetzt hier in einer Marina, ich zeige euch nachher noch die Bilder, zu 4 mit einer absolut wahnsinnigen Aussicht, wirklich könnte nicht schöner sein, für 5 Euro. Und das theoretisch, so, wenn man ein langes Stromkabel hätte, könnte man auch noch einstecken und das ist dann auch im Preis inklusive und wie gesagt, Duschen, Toiletten, alles kann dabei. Man auch noch. Also, aber ich glaube, das war es jetzt fürs Video heute, weil wir nutzen den Abend jetzt oder müssen den Abend jetzt für Routenüberarbeitung nutzen. Wie das Ganze aussieht und wie das endet, ihr werdet es erfahren, wenn ihr dran bleibt. Kanal abonnieren und unbedingt in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet. Machen wir hier einen riesen Fehler oder machen wir hier einen riesen Terz oder seid ihr unserer Meinung? Bitte diskutiert ganz fest mit uns mit und eure Meinung interessiert uns natürlich auch. Und schreibt auch, wie die Reise eurer Meinung nach jetzt weitergehen soll. Wir lesen uns immer alle Kommentare durch, sind sehr gespannt und lassen das natürlich auch in unsere weitere Routenplanung einfließen, weil wir möchten euch ja alles bieten, was wir können. Ja, aber für das Video war es das. Wir melden uns ab aus Norwegen und sehen uns dann das nächste Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Tschüss. I'm laying down my cards. You know I need your love. I follow through the night and put my heart on the line. Yeah. The world ain't black and white. You